Gute Morge. Es isch 4:30 und mir gehn in Europa-Park. Wuhu! Mein Kopf! Einfach Tränen in den Augen, Alter. Also, wir sind in Uster mit dem Dude. Es ist morgen. Junge, am 4 Uhr aufstehen. Wir haben das gestern geplant oder so und jetzt Europa-Park. Vorgestern. Und gestern Tickets gemacht und ein bisschen random. Krank, Mann, krank. Cappuccino, Brezelbrot. Läuft, läuft. Wo hast du geschaut, dass es reserviert ist? Hä? Ist es Steht reserviert? nicht drauf. Wo steht das sonst? Ich glaube, am Fenster steht schon. Danke. Ja. Er hat am gesagt, ja, ich hätte gerne einmal Brot mit Raclette und Fleisch. Es ist Brot mit Bro, das ist Brot. Steht drauf Brezelkönig, Brot bitte. Wir sind gleich angekommen. Wir sind am Sudoku spielen. Bro, du siehst nicht konzentriert aus mit Kapuze da oben, oder? Ja, Mann, schon klar. Frank, Alter. Tickets. Ein bisschen Hälfte schon mal geschafft. Maskenpflicht. Oh, sorry. Maskenpflicht. Creeper. Oh man. Also, wir sind in Freiburg. Jetzt musst du schon eine Explosion so editieren für Creeper. Endlich, Mann. Nach 3 Stunden Fahrt. 4 Uhr aufstehen am Morgen für einen nebligen Tag. Aber egal, wird geil. Da kommen wir durch. Ich habe keine Ahnung. Gehen wir einfach dort vorne an, wo wenig Leute sind. Okay, easy. Oh, Onkel, geheim wegzeigen. Wow. Random Story. Wir sind gerade Europapark angekommen. Der Schliessfächer, um unsere Taschen rein tun, weil wir nachher halt noch übernachtet. Und wir brauchen jetzt einen Token. Ich habe jetzt einen Euro reingerührt und der ist jetzt irgendwo da rein. Und. Hast Ich gerade müssen zusammenboxen, Alter. Die Tokens holen, Alter. Du jetzt? Bro, die sind beide kaputt. Also, da gleich Halloween ist, ist da irgendwie alles so ein bisschen Halloween-mäßig. So. Da Kürbis. Da ist mein Bruder entführt worden letztes Jahr. Gehen nie wieder dort hin. Ihr habt ihn Dann vermisse ich gehört. dich, Abdullah. Ihr habt ihn Ich heiße auch gehört. Abdullah, aber er ist Abdullah mit zwei L. Was? Okay. Abdullah. Abdullah. Da ist nochmal Kürbis, nochmal Kürbis. Und wir gehen jetzt auf die Bahn. Die? Ja, auf die. Oh, schau da! Hat der Uli gewohnt? Uli! Das ist Ulis Headquarter. Bro, ich bin für die heim. Was ein Buch! Wow! Damn, Bro, ein Kürbis gegessen! Das ist gerissen. Annabelle, Schweizer Version, Bro. Annabelle! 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 Wow, der, was hat die Brille an, Bro? Ja, ich meine die, der links. What the fuck? Boom, ich die rechts geschaut mit Augen auf mich. Was willst du von mir? Komm! Schau dir an. Bro, Matterhornblitz! Damn! Dort! Wo Matterhorn? Matterhornblitz! Ja, das ist Ich gehe Matterhorn. auf dem Matterhorn mit dem Matter. Ding, ding! Wir sind auf dem Matterhorn mit dem Matter und wir fliegen jetzt an. Ich hab mein Handy, wie es sicherer kann. Hey, Beinhard, Bro! Do you have games on your phone? Irland! Sag mal. Bro! Okay. Oh mein Gott! Achtung! Oh, halt! Bro, ich bin fast gestorben! Mein Kopf! Wir sind so groß wie die Bahn. Okay, komm. Komm, der letzte. Bro, boah, okay, konzentrier dich. Du bist die Mama. Ich war Gut, ist es gewesen. Bro, deine Vorbereitung war ein bisschen zu viel. Wir haben jetzt so ungefähr 20 Minuten in so einer Spielhalle verbracht. Für 20 € ich auch. Ja, und wir haben locker um die 40 € zusammen ausgegeben. Für, sag, was du gewonnen hast. Nichts. Nein, zeig, was du gewonnen hast. Wir haben etwas gewonnen. Ein VW Fahrzeug, der billig ist. Nice. Ja. Oh Mann, 40 € für ein VW-Fahrzeug, Mann. Junge, danke Europapark. Danke Europapark. Sag danke Europapark. Danke, danke schön, Europapark. Dankeschön. Bro, wir sind in Irland. Aber irgendwie, ich weiß auch Voll nicht. high. Bro, bist du Wolke 7? Ja, bei uns sehen Tiere anders aus, aber schon gut. Ja, bei uns hat er keine Haare wie Bei uns hat er keine Dreadlocks. Eben, und es gibt so viel. Bro. Was ist das? Das sieht spannend aus. Da bin ich- Dancing Dingy. Wolltest Oh, du wir gehen Dancing Dingy. Gehen wir Dancing Dingy? Dancing Dingy! Ja, let's go! Also Dancing Dringy oder Die Ding Ding. Die Ding. Ding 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 Ding. War nicht allzu spannend. Deswegen gehen wir jetzt Silver Star und haben dort eine gute Zeit. Also Silver Star war extrem geil. Ich habe mich persönlich umgebracht. Der Graben. Oh mein Es Gott. lohnt sich. Bro, wir sind in so einer NASA-Bahn. Space Band. Space Band. Englisch, Mit der Erde. Mit der Erde. Und es sieht so geil aus. And Es the sieht moon. so abnormal geil aus. Deine Zahn! Was ist das? Also, wir sind. Was sind wir? England? Niederlande oder so. Niederland, irgend sowas. Finnland, Niederland. Da ist einmal Blue Fire und da ist die Wooden Ding. England gehört nicht mal zu Europa. Oh. Ups. Also, wir sind offiziell in der Reihe von der Blue Fire. Und wie geht's dir? Ich bin ein bisschen nervös. Ein bisschen nervös? Ja. Ja, Aber brutal Lust. Brutal Lust, Ich bin noch okay. nie gesehen vom Blue Fire. Bro, du hast jetzt noch Lust, aber nachher, Mann, nachher. Ich bin verreckt. Also, mal schauen. Oh Gott, das wird geil. Bro, Alter, ich habe literally Tränen in den Augen. Ich habe nur Zeug geschrien. Ich hab's gehört. Ich hab's gehört. Ich bin ziemlich fit, Alter. Es ist so geil gewesen, Mann. Hey, gehen wir Holz. Ja, komm her. Bro, ich sag dir ehrlich, ich hab zuerst so gedacht, so hure schlimm, Blue Fire mit Looping und all das, aber ey, Blue Fire, absolut die geilste Bahn, Mann. Alter, so geil. Ich habe das Gefühl gehabt, bei der einzigen Kurve, ich habe gedacht, meine Seele ist rausgekommen. Ich bin runtergefallen. Ja. Bro, ich glaub, Ich habe kurz gesagt, es ist nicht sicher gewesen, ich bin runtergefallen. So ein scheiß Arsch hat meine Haare berührt, Mann. Ui, ja. Wir sind jetzt da am schönen asiatisch essen. Oh, schmeckt. Hast du auch mit Hähnchen? Hm? Hähnchen. Ja, fix. Für mich eine Cola Zero, ne? Für dich ein Eistee. Wir sind auf der Woodenbahn gewesen, oder? Bro, die Cheese. Die Kings, Alter. Es ist so geil da innen. Bro, schau dir das an. Einfach am Bahn fahren. Wir da schon am Essen. Einfach King. Das wird jetzt fett, fett reingönnt. Also, ein guter Bro. Ein guter Bro. Alhamdulillah. Alhamdulillah. War sehr geil, sehr geiler Tag. Und ja, ich hoffe, das kleine Video hat euch unterhalten. Und ja. Voll. Obama. Obama.